Das Kind mit fiebernden Wangen lag, Rot-Golden versank im Laub der Tag. Das Fenster hing mit wildem Wein, Da sah ein fremder Jüngling herein. Lass, Mutter, den schönen Knaben ein, Er beut mir die Schale mit leuchtendem Wein, Seine Lippen sind wie Blumenrot, Aus seinen Augen ein Feuerlot. Der nächste Tag verglomm im Teich, Da stand am Fenster der Jüngling bleich, Mit Lippen wie giftige Blumenrot, Und einem Lächeln, das lockt und droht. Schick Mutter den fremden Knaben fort, Mich zehrt die Glut und mein Leib verdorrt, Mich ängstigt sein Lächeln, Er hält mir her die Schale mit Wein, Der ist heiß und schwer. Ach, Mutter, was bist du nicht erwacht? Er kam geschlichen ans Bett bei Nacht, Und weh, seinen Wein ich getrunken hab, Und morgen könnt ihr mir graben das Grab.